Kleine Blumen, kleine Blätter, streuen mir mit leichter Hand gute junge Frühlingsgötter, tendelnd auf ein luftig Band. Cephir, nimm's auf dein Flügel, schling's um meiner liebsten Kleid, und so tritt sie vor den Spiegel, all in ihrer Munterkeit. Fühle, was dies Herz empfindet, reiche frei mir deine Hand, und das Band, das uns verbindet, sei kein schwaches Rosenband.